Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum HP ProBook. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein HP ProBook komische Geräusche macht und die Festplatte nicht mehr erkannt wird, könnte das auf ein ernsthaftes Problem hinweisen. Häufig sind es mechanische Defekte oder Datenverbindungsprobleme, die dazu führen, dass die Festplatte nicht mehr richtig funktioniert. Wenn du das Problem nicht zeitnah behebst, kann das zu einem vollständigen Datenverlust führen, was sehr ärgerlich sein kann. Für diese Reparatur benötigst du einige Werkzeuge. Du benötigst einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, eine antistatische Mattenauflage und eventuell eine neue Festplatte, falls die alte irreparabel ist. Um dein HP ProBook sicher zu öffnen, beginne damit, alle Schrauben auf der Unterseite des Geräts zu lösen. Achte darauf, die Schrauben gut zu sortieren, damit du sie später leicht wiederfinden kannst. Nachdem du alle Schrauben entfernt hast, kannst du vorsichtig das Gehäuse abheben. Achte darauf, dass du keine Clips oder Halterungen brichst. Nun kannst du die Festplatte lokalisieren. Sie befindet sich normalerweise in einem speziellen Fach, das durch weitere Schrauben gesichert ist. Entferne die Schrauben und ziehe vorsichtig die Festplatte heraus. Überprüfe die Anschlüsse und Kabel, um sicherzustellen, dass sie nicht beschädigt sind. Wenn alles in Ordnung aussieht, setze die neue Festplatte ein und achte darauf, dass sie richtig sitzt. Schraube das Fach wieder fest und setze das Gehäuse wieder auf. Achte darauf, dass alle Clips und Halterungen einrasten, bevor du die Schrauben wieder anbringst. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Um sicherzustellen, dass alles richtig funktioniert, schalte dein HP ProBook ein und prüfe, ob die Festplatte erkannt wird. Wenn alles in Ordnung ist, kannst du das Gerät sicher nutzen. Um zu vermeiden, dass das Problem erneut auftritt, achte darauf, regelmäßige Backups deiner Daten zu machen und dein Gerät vor Überhitzung zu schützen. Halte die Lüftungsschlitze frei und reinige das Gerät regelmäßig von Staub. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.